Was geht ab, meine Freunde? Wir kicken die Philosoph-Freestyles, wir halten es echt, wir keepen es real. Fick das Frauenfeld. Ich war schon hier, da gab es noch kein Gangster-Rap. Ich war schon hier, als du noch in Pampers stecktest. Wenn die Splash-Besucher im Zelt morgens friedlich erwachen, sind sie noch etwas erschöpft von ausgearteten Realness-Debatten. Ist das noch Hip-Hop, wenn man klatscht zum Beat? Ich glaube nicht, du wirst aufs Frauenfeld abgeschiebt. Wir sind so bunt gemischt, je mehr so Anthrazit. Nicht aufs Blech zu gehen, halt dich für Blasphemie. Ich campe hier in Feropolis, solange mir lieb ist. Du nur, wenn hier Stars sind, frag nicht, wer real ist.